Zweitnamen in der Schweiz, zum Glück spricht man sie nicht an. Also ja, ich muss ganz ehrlich sein, ja, ich habe einen Zweitnamen. Ja, eigentlich heiße ich Max Leon. Jedes Mal, wenn ich jemandem den Ausweis gebe von mir, immer so: „Ah, Max Leon.“ Ich so: „Nein, nein, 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 nur Max bitte, nur Max.“ Woher kommt das eigentlich mit dem Zweitnamen? Es ist ja meistens, glaube ich, wegen dem Großvater oder wegen, also zumindest wegen der Großeltern, oder? Ich meine, ich kenne auch Leute, die haben lieber ihren zweiten Namen als ihren ersten Namen und nennen sich dementsprechend auch so. Schreibt mal in den Kommentar, wer von euch hat einen Zweitnamen und wenn ja, findet ihr den Namen besser oder schöner? Besser oder schlechter, meine ich. Also ich könnte mich gar nicht mit Leon identifizieren. Ich bin zufrieden mit Max, bin ich ehrlich. Gut, ich muss ehrlich sein, zum Glück heisse ich nicht irgendwie Rudi oder so. Max Rudi. Entschuldigung alle Rudis da draussen. Aber Rudi ist einfach ein Name, der steht, der ist 60, ist mit dem Leben vorbei, ich gehe jetzt gerade in die Pension. Was soll ich sagen? Ein Rudi ist einfach jetzt gerade in der Pension und genießt sein Leben. Da bin ich ganz weit davon entfernt. Sind überhaupt Zweitnamen noch so beliebt in der Schweiz? Also gibt man einem Kind noch mal bewusst zwei Namen? Muss man das überhaupt nicht, oder? Respektive wird man das gefragt, wenn man Papi oder Mami wird? Wenn sie ihrem Kind noch einen zweiten Namen geben? Kann man mehr als drei Namen oder zwei Namen geben? Ist das möglich? Also jetzt als Beispiel Max Leon Rudi Heidi Lisser, geht das? Falls wir Leute draussen haben, die einen Zweitnamen haben und den schöner finden, würdet ihr den switchen mit eurem ersten Namen? Ich muss mal meine Mami fragen, wie sie auf Leon gekommen ist. Max Leon. Stabil.